Das Kätzchen auf Dovre. Ein Märchen von Peter Christen Asbjörnsen. Es war einmal ein Mann oben in Finnmarken, der hatte einen großen weißen Bären gefangen. Den wollte er dem König von Dänemark bringen. Nun traf es sich so, dass er gerade am Weihnachtsabend zum Dovrefjell kam, und da ging er in ein Haus, wo ein Mann wohnte, der Halvor hieß. Den bat er um Nachtquartier für sich und seinen Bären. »Ach Gott, helf mir«, sagte der Mann. »Wie sollte ich wohl jemandem Nachtquartier geben können? Jeden Weihnachtsabend kommen hier so viel Trollen, dass ich mit den meinigen ausziehen muss und selber nicht einmal ein Dach über dem Kopf habe.« »Oh, ihr könnt mich deswegen immer beherbergen«, sagte der Mann. »Denn mein Bär kann hier hinter dem Ofen liegen und ich leg mich in den Bettverschlag.« Halvor hatte nichts dagegen, zog aber selbst mit seinen Leuten aus, nachdem er zuvor gehörig für die Trolle hatte zurichten lassen. Die Tische waren besetzt mit Reisbrei, Stockfischen, Wurst und was sonst zu einem herrlichen Gastschmaus gehört. Bald darauf kamen die Trolle an. Einige waren groß, andere klein, einige langgeschwänzt und andere ohne Schwanz. Und einige hatten ungeheuer lange Nasen. Und alle aßen und tranken und waren guter Dinge. Da erblickte einer von den jungen Trollen den Bären, der unter dem Ofen lag, steckte ein Stückchen Wurst an die Gabel und hielt es dem Bären vor die Nase. »Kätzchen, magst auch Wurst?« sagte er. Da fuhr der Bär auf, fing fürchterlich an zu brummen und jagte sie alle groß und klein aus dem Hause. Das Jahr darauf war Halvor eines Nachmittags, so gegen Weihnachten hin, im Wald und haute Holz für den Heiligen, denn er erwartete wieder die Trolle. Da hörte er es plötzlich im Walde rufen. »Halvor! Halvor!« »Ja«, sagte Halvor. »Hast du noch die große Katz?« rief's. »Ja«, sagte Halvor. »Jetzt hat sie 7 Jungen bekommen, die sind noch weit größer und böser als sie.« »So kommen wir niemals wieder zu dir«, rief der Troll im Walde. Und von der Zeit an haben die Trolle nie wieder den Weihnachtsbrei bei Halvor auf Dovre gegessen.